Ein Zwischenfall im Luftraum der Schweiz mit dem Flugzeug einer russischen Parlamentarierdelegation hat diplomatische Verstimmungen verursacht. Die russische Maschine war nach Angaben des Verteidigungsministeriums in Bern auf dem Weg nach Genf von einem Schweizer Kampfflugzeug auf der Höhe von Biel überprüft worden. An Bord der Maschine war nach russischen Angaben auch der Vorsitzende der Staatsduma, Sergei Naryschkin. Russland behauptete zunächst, ein französisches Kampfflugzeug habe sich der russischen Maschine gefährlich genähert. Moskau bestellte deshalb umgehend den französischen Botschafter ein und äußerte seine Besorgnis. Später entschuldigte sich Russland bei Frankreich für die Verwechslung.